Obi. Ich hab's. Wo ist er? Ich hab's. Kjenn ma da umi? Kjenn ma umi, ja. Dunkle Seelen gehören mir. Die nächste Seele. Da haben ma noch so en Verrückten drin. Seele haben ma kane. Na, hau ma lieber ab. So, jetzt gehn ma da umi. Ins Kino. Das gibt's aber nur auf der PC-Version. So, jetzt müssen ma grad da uff. Und zwar da herüben. So, da werfen ma mal den Projektor. Und mehr. War das schon. Gut, mehr gibt's nicht. So, jetzt treffen ma auf en wichtigen Ort hin. Die Kathedrale des Schmerzens. Hier entlang, Mikey! Da müssen mer widder fünf Serienkiller müssen mer umbringe. Un die hängen da alle. So, da oben hängt der Erste. Da kenne mer aber net hin. Ich hab's. So. Da is der nächste Serienkiller. Un zu dem kenne mer sogar eine. So. Da durch. Hey, Bruder! Ja? Was geht ab, Mann? Wo zum Teufel? Hey, Yankee! Hey, Soul, Bruder! Schön, dich zu sehen. Du hattest einen ganz schön weiten Weg zur Fete. Aber zum Henker, du wirst sehen, es hat sich gelohnt. Da pass ich schon drauf auf. Ich weiß von keiner Fete, Mister. Zu spät, um noch auszusteigen. Die Uhr läuft. Und deine Nummer ist gleich dran. Und jetzt heißt es Markus 5, Vers 9. Wie wär's mit nem toten Tänzchen? Und hoch das Bein und cha-cha-cha! Du verrücktes Arschloch, da hast du deine verfluchte Fete! Heute gibt's den Tanz in den Weltuntergang, die Nacht der Apokalypse bei Marco im Hof. Du stehst auf der Gästeliste, Mikey. Und Klein Luki kommt auch. Den besten Platz des Hauses hat er bekommen. Mit aufgeplatzter Lippe direkt unter der guten alten Maschine. Und er heult nach seiner Mama. Aber Mama musste weg ins Reich der Toten. Sie kann ihm nicht mehr helfen. Und auch du nicht mehr. Ich mach dich fertig, du Mistkerl. Ja, gut so. So wollen wir dich haben, Mikey. Zeit für Rock'n'Roll. So, den kenne mer jetzt noch net umbringe. Ja? Weil der unsterblich is. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Es dreht sich alles um die Zahlen, Mann. Aber in den Weltraum nicht. So, un deswegen haue mer widder ab. Un zwar zur Nettie. Komm schon, Angsthase! Die soll uns mal erklären, was da los is. Nettie? Ich habe herausgefunden, wie die fünf in unsere Welt gelangt sind. Aber wenn ich aus dem Asyl herüberkomme, ist es immer helllichter Tag im Reich der Lebenden und ich brauche meine Kräfte als Shadow Man, um sie richtig fertig zu machen. Vielleicht sollte ich einfach auf die Nacht warten. Aber das wird nicht leicht sein, denn die fünf sind mir auf den Fersen. Hat keinen Zweck zu warten, Mike. Die Prophezeiung ist da und mit jeder Stunde kommen wir ihrem furchtbaren Ende näher. Mann, wenn ich meine Schattenkräfte bei den fünf nicht anwenden kann, sitzen wir tief in der Scheiße. Ich habe da eine Idee. Dein hochverehrter Vorgänger Maxim St. James hat einmal L'Eclipser erwähnt, den Überbringer der Nacht. Eine uralte Klinge, von der es heißt, dass sie Schatten über die Welt der Menschen bringen kann. Diese Klinge liegt tief im Reich der Toten verborgen. Am besten, du suchst sie und bringst sie mir her. Natürlich. So, dann gehn mer wieder um ins Reich der Toten. Und zwar daher. Komm schon, Angsthase! Zum Prophezeiungsraum. Ja, jetzt sind da schon welche. Schatten Level 3 hammer schon. Da können mer jetzt die zwo Tore aufmachen. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. So, und da gibt's das erste Teil schon vom Überbringer der Nacht. Das wird mir sicher von Nutzen sein. So, wo kommen die alle her? Ich hab's. So. Was hammer da unten noch? Am dritten Level. Ich hab's. Ich hab's. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. So, jetzt gehn mer mal da runter. So, wo kommen die alle her? Da, weg da. So, da hammer Schatten Level 7. So weit sind mer noch lang net. Da hammer vier. Ich hab's. Und deswegen laufen mer da hinten. Hiervon wurde gewispert in den Ausläufern im Reich der Toten, in den unterdrückten und angstbebenden Worten der herumschleichenden, lauernden Wiedergänger. Diese alten Stätten, Bluttempel der Loa, darin die dunklen Seelen ihre verborgenen Verstecke fanden. Verborgen von den blutrünstigen, in Voodoo-Überlieferungen kenntnisreichen Schwestern. So, bevor es weitergeht, im Bluttempel der Loa und was uns da alles erwartet, machen mer e kleine Pause. Und dann geht's beim nächsten Mal weiter.